Ich schicke voraus, dass ich absolut pro-jüdisch bin. Absolut pro-semitisch bin. Weil ich den Juden zuschreibe, größte Sache gemacht zu, was uns Kultur belangt. Und für das bin ich denen ewig dankbar. Und sie haben sich den Holocaust. Ich war auch recently in Israel, ich habe gesagt, macht nicht dieselbe Sauerei mit den Palästinensern wie die mit euch gemacht sind. Die Palästinenser sind seit 2000 Jahren da. Und nun par conséquent Rechte besteht. An den Staat muss unerkannt gehen, aber nicht an dem Scheiß, wie die konserviert, ein Stückchen Gaza, dann ein Großstück Israel und dann beseitigt. Das ist ein Staat, so, wenn so unerkannt wird, schon ein Potenzial für neue Kriegsscheiß durch. Weil ich kann mir so einen Staat nicht vorstellen. Ich bin vorhin in Jerusalem auf Tel Aviv gefahren, für 6 Monate. Die Straße war israelisch, links war Palästina, rechts war Palästina, und dass man gesagt ging, die Leute, die gern sich gesehen, gehen durch den Tunnel in dieser Straße. So kann das nicht gehen. Und da habe ich gesagt, mit aller Liebe, die die Leute tun, die riskieren, den dritten Tempel zu verlieren. Je m'appelle Sophie Langevin, je suis metteur en scène et comédienne. J'ai signé pour la pétition qui demande au gouvernement luxembourgeois de reconnaître la Palestine. Et j'invite tout le monde à signer cette pétition pour que la Palestine puisse enfin avoir son État et sa dignité. Ich habe die Petition unterschrieben, nicht als Schriftsteller, nicht als Poet, mehr als Bürger von einem freien Land, wo wir, Gott sei Dank, zu den wenigen Ländern gehören, wo wir uns Meinung können sagen, und wir sollen sie sagen, und Stimme als eine Stimme an unsere Unterschrift zu einer wichtigen Kurs, als eine Unterschrift, und soll nicht sagen, was soll dann just da meine Unterschrift, dass darum, wo es geht, dass jeder bei so Engagementsproblemen deutlich sieht, hey, ich bin da dafür, in diesem Fall, dass endlich nur mehr wie 2 Generationen die Anerkennung von einem palästinensischen Staat stattfindet. Die Leute haben genug gelitten seit 2 Generationen. Sie sollen endlich ihren Staat kriegen, sie sollen frei an ihrem Staat leben, neben anderen freien Staaten an der nämlichen Gegend. Dazu meine Unterschrift, und ich hoffe, Leute, die mir nachlauschen, dass die so, tiens, darin kann ich auch meine Unterschrift setzen. Moin, mein Name ist Anne Simon. Ich habe Petitionen unterschrieben, weil ich meine, dass das die einzige Manier ist, für endlich Frieden am Nahen Osten zu kreieren. Palästina, so, gerade so wie Israel, hat Recht auf Land, alle beide. Wenn als Regierung Palästina anerkennt, ist das ein Schritt in die richtige Richtung. Ich habe eine Petition für die Anerkennung für einen palästinensischen Staat unterschrieben, weil ich meine, dass das die einzige Möglichkeit ist, für die Situation zu deblockieren in Palästina, für das Fronten sich ein bisschen klären. Im Moment sieht es nicht so aus, wie wenn Israel Verhandlungen will machen, für an die Richtung zu gehen, für einen Staat neben Singen zu haben. Weder motiviert er im Moment nach an den Akten, weil ja all da, sogar wenn wir am Gang sind, heute zu schwätzen, neue Kolonien implantiert sind aus Cisjordanien, sodass löser Terrain der Staat am Gang als den zukünftigen palästinensischen Staat am Gang als schon zerstört zu gehen, absolut nicht viabel ist. Der Situation muss angesagt gehen, und das kann nicht mehr gemäht gehen, wenn Palästina Sitz hat an der UNO, richtige Sitz, an der Sitz geht nicht mehr, wenn es ein Staat ist, ein unerkannter Staat international. Weil wenn Palästina einen Sitz hat, da kann es natürlich aufruhen, an Ukloen international, was Israel am Gang ist zu machen an den Kolonien. Und ich meine, der Moment, als das die einzige Lesung, die andere Lesung, die, wenn das nicht geschehen, das wäre eine Intifada, das was auf der Tagesordnung ist. Und das gibt natürlich auch ganz viel Bluthäschen, hauptsächlich auf der palästinensischen Seite.